Ich komme zu dem anderen Griechenwort, Poetik. Und glauben Sie mir, auch dies hat seine eigene Politik. Aber es ist eine Politik, die in ganz anderen Freiheitsgraden arbeitet. Sie muss kein Gemeinwesen bilden, die Poesie. Sie muss nicht gewissermaßen eine Gesellschaft verwalten. Sie ist auf eine verantwortliche und verantwortungslose Weise frei. Ist wandlungsfähig und eine der besten Gaben und Naturstoffe, die der Menschen mitgegeben ist. Vielmehr stellt der Bauer eine Realabstraktion dar. Es sind Milliarden Facetten und Elementargeister der menschlichen Wesenskräfte, die an der Erdbearbeitung gelernt haben. Das ist der Bauer in uns, an dem wir uns in der Not halten können. Und ein Tausendfüßler ist die Liebe. Und wenn sie die Liebe anfängt, die Schritte einzeln zu zählen, ja, kommt sie, wie wir wissen, durcheinander. Wenn sie aber auf ihre Ganzheitlichkeit vertraut, endet sie entweder im Schornstein, ja, oder wird glücklich. Dass, wenn ein Massaker geschieht auf Jaffa, ein See in der Mark Brandenburg, nämlich der Stechlin, seine Haut kräuselt, die Natur schaudert, wenn Verbrechen geschehen. Das ist Empathie. Und sie ist unabweisbar. Sie ist uns Menschen mitgegeben. Ja? Wir wären nicht übrig in der Evolution, hätten wir diese Eigenschaft nicht. Und die Antwort, der Antipode davon ist Sachlichkeit. Sich gegenüberstellen, rechnen können, eine Bilanz schreiben. Das heißt, beide Eigenschaften gehören zur Unabweisbarkeit des menschlichen Gefühls, nachlässig der Einfühlung, der größten Tugend der Aufklärung. Und gleichzeitig ist Aufklärung ebenfalls, dass ich nicht einfach mich in jede Situation, jeden Stoff nur hineinstürze, in jede Emotion. So wie beim Küssen, wenn man ein bisschen unerfahren ist, sozusagen einer plumpst ins Maul des anderen hinein. Ja? Das kann es alleine nicht sein. Leute Beuys, die Skizze dieser Installation, weder eine kasernierte Arbeit, noch eine Gefangenschaft, machen deshalb bis zum Nullpunkt unglücklich. Kurz vor diesem Nullpunkt macht die Hoffnung Sprünge. Mir fällt der Abschied von Ihnen echt schwer.